Wenn wir in höchsten Hüten sein und wissen nicht, wo aus noch ein und finden weder Hilf noch Rat, ob wir gleich sorgen, Fried und Statt. So ist es unser Trost allein, dass wir zusammen ins Gemein dich anrufen, o treuer Gott, o Rettung aus der Angst und Not und heben unser Haut und Herz zu dir in warmer Räum und Schmerz und flehen Unbegnadigung und aller Strafe Blinderung, die du verheißest, gnädiglich allen, die darum bitten dich, im Namen dein Schutz Jesu Christ, der unsere Heilung versprecht ist. Darum kommen wir, o Herr, Gott, und klagen dir all unsere Mut, wie wir jetzt stehen, verlassen gar in großer Trübsal und Gefahr. Seh nicht an unsere Sünde groß, sprich uns davon aus Gnadenlos, steh uns in unserem Ehlen ein, mach uns von allen Gnaden frei. Auf das von Herzen gönnen wir, nach was mit Freuden tanken dir, gehorsach sein nach deinem Wort, dich allzeit reisen hier und dort.